Leute schaut mal was so ein Ding bei uns im See schwimmt. Guck mal im Vergleich ich und so ein Wels. Alter guck mal wie lang ischen der. Der kann bestimmt auch ein Kind essen oder einen Hund. Krass. Stadtpark Leonberg. Seht ihr den? Musik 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 Da war die Mache und Lippe.